Aus diesem Grund solltest du niemals nasse Steine ins Feuer werfen. Aber ich habe es natürlich trotzdem gemacht, sodass ihr es nicht ausprobieren müsst. Viele von euch wissen es wahrscheinlich gar nicht, aber wenn Steine lange genug im Wasser liegen, ziehen sie sich auch irgendwann damit voll. Wenn man sie dann schnell erhitzt, so wie in dem Feuer, was ich hier gerade mache, dehnt sich das Wasser aus und sie können sogar explodieren. In meinem Fall habe ich ein paar kleinere, aber auch größere Steine ins Feuer getan und mich dann schnell in Sicherheit gebracht. Das Feuer brennt hier auf jeden Fall richtig heiß, aber Explosionen habe ich nicht bemerkt. Erst als ich die Steine dann rausgenommen habe ich in dem größten von allen 2 richtig große Risse bemerkt. Aufpassen sollte man auf jeden Fall, da Situationen wie diese hier öfter mal vorkommen.